Servus Leute und herzlich willkommen zurück bei einer neuen Folge The Secret. Nee, ist nicht The Secret auf Monkey Island. Ist nur Monkey Island, LeChucks Rache. Beim letzten Mal sind wir hier in der Kneipe stehen geblieben. Und ich habe gedacht, ich könnte die Spucke vielleicht gleich mitnehmen und in den Eimer schieben, aber will er nicht machen. Ja, alles in allem haben wir jetzt auch erfahren, was wir brauchen für die Voodoo-Puppe. Wir wissen auch schon, wo wir einen Teil der benötigten Teile herkriegen. Hier war der Kartograf. Hallo. Genau. Hallo, Wally. Nice map. Aha, Nice map. aha. Ich bin jetzt einfach mal so frech und klau das Monokel. Wenn das wieder hinlegt. So. Gut, da haben wir ein Monokel. Da war die Wäscherei. Hier konnte man auch nichts machen weiter, ne? Oh, isn't that cute? Ja, total süß. Der ist am Arbeiten. Oh. Was mir aber auch aufgefallen ist, als ich die letzte Folge gesichtet habe, ich hätte vielleicht mal versuchen sollen, so eine Flasche mitzunehmen bei der hier Voodoo-Tante. Das versuchen wir jetzt auch gleich mal. Oops, I think I broke the sign. Ah! Okay, ich habe auf jeden Fall eine Schaufel. Aber wir versuchen es trotzdem. Gehen wir da zum Sumpf. Benutzen das Sargboot. Und dann row your boat gently down the stream. Und gucken, ob wir da eine Flasche mitnehmen können. Vielleicht können wir die dann benutzen, um die Spucke abzufüllen. So, Faden haben wir ja hier gekriegt. Flaschen haben wir uns ja schon I don't angeguckt. think I'm qualified to handle them. And anyway, they're gross. I don't think I'm qualified to handle them. And anyway, they're gross. Hätte ja sein können. No thanks. I don't need it. Voodoo's not known for its good smells. No thanks. I don't need it. And I feel bad for the skinks. Okay. It looks like bound editions of Voodoo Quarterly. No, that stuff's way too technical for Kann me. ich nicht mitnehmen. Okay, schade. Aber naja. Dann machen wir uns auf den Weg zum Friedhof und holen da schon mal die Gebeine. Vielleicht passiert da ja irgendwas. Weil ansonsten wüsste ich jetzt nicht. Vielleicht sitzt ihr auch da, guckt euch das Video an und denkt euch, nein, guckt mal, was genau da was übersehen. Ja, aber dann ist das so, ne? Könnt ihr in die Kommentare schreiben. Vielleicht sehe ich es noch rechtzeitig oder ich habe es dann irgendwann selber schon herausgefunden. Aber jetzt gehen wir erstmal hoch zu den Gräbern und buddeln. Voraussichtlich er lässt mich buddeln und sagt nicht wieder nein. So, Inventar. Schaufel. Auf Grab. This is creepy feeling. Okay, er macht das. Oh, dramatisch. Es ist schon ganz schön makaber. I'd swear on my grandfather's grave, something weird is going on. Oh god, I forgot about the graveyard. This is like the greatest scene ever. Why are the bats making different sounds here? Okay, so why This is this another the thing big we scene? fought over. I thought the pants thing, I didn't think that was funny. I think the And you thought it was the best thing in the whole game. I did.
I did, and I still do. I actually use this as an example sometimes when Of what I'm you talking used to think people. was funny and now realize is not funny. No, it's like the pinnacle of humor. It's an untoppable moment. Ja. Das schreibe But ich. what did he pull his belt off in order to dig? What? Why does? Why does that happen, Ron? Now tell us. It's because the Because- game requires different levels. If you got your sophisticated, But why do his verbal pants humor, fall down? Did and he you take got his? your Did he use his slapstick. belt to dig? See, that would See, make the sense. problem is you're trying to justify it too much. It's just funny. Just roll with it. It's fantasy about pants falling. It's just a stupid computer game, Tim. Oh, see, see. I think that could have been a really deep moment. His pants fell for a reason. For example, Gravity. he was digging up. You win. It's hilarious. But I never liked anything that was great. And like I was against the insult sword fighting. Remember, I was like, people are gonna be really mad. Were? Well, for the beginning of the meeting, you were like, how about? I think it's too action oriented if we actually put sword fighting in there, because it was gonna be like karateka, and it's like it's too action oriented. I think people would enjoy it more if it was just insults, which I realize now is a great idea. At a time, I thought we're gonna get angry letters from people who want to use their sword. That but I saw the light eventually. Well, that came from all that time we spent watching those movies in the media room at the main house. Was the way the pirates, verbally jousted with each other. It's kinda Yeah, I where remember that you saying came that it was just what they said that was important, and that the sword fighting always seemed like kind of a background activity. Okay. Da haben wir auch ein bisschen da erfahren hinter den Kulissen. Also, das mit der Hose. Ich finde, es passt zum ganzen Charme von Monkey Island. Das ist es, finde ich jetzt so. Das Spiel nimmt sich nicht zu ernst und hat trotzdem seine Momente, wo man ein gewisses Maß an Spannung trotzdem hat, finde ich. Also, gerade auch im ersten Teil war schon gut. Finde ich jetzt nicht verkehrt. Ich konnte schmunzeln. Und ja, wie die hier gerade angesprochen haben mit der Fechtszene, ich fand die super im ersten Teil, dieser Abschnitt. Der war ein bisschen gewöhnungsbedürftig, vielleicht habe ich mir auch einfach nur doof angestellt, das wird es eher sein. Aber diese Tatsache, dass du dir erstmal die ganzen Beleidigungen aneignen musstest, indem du gegen andere kämpfst, das fand ich halt witzig. So. Jetzt ist nur die Frage, was soll ich überhaupt machen? Also ich habe hier Knochen. Warum hängt da Fleisch dran? Der war doch vorhin sauber. Gross. Mhm. Kann ich ihn polieren? I don't want to polish that. Willst du nicht? Okay. Everything looks all blurry. I don't want to polish that. Okay, kannst du auch nicht polieren. Schade. Dann bin ich jetzt aber ein wenig überfragt, was ich überhaupt machen soll. Ich meine, wir haben jetzt den Knochen. Es ist irgendwas passiert. Das scheint auch das erste gewesen zu sein, was wir machen sollten. Oder zumindest eins, was irgendwas auslöst. Und Largo hat das Gefühl, dass sich etwas verändert hat. Kann ich mit dir irgendwas nochmal bequatschen? Ich meine, ich habe jetzt ein bisschen Stuff. Kann ich ihr irgendwas geben? He's back. Oh, und ich habe ja auch nochmal einen Audiokommentar. My name's Ron Gilbert, and I did pretty much everything on this game. I did all the art, the music, programming, and the writing. So typical. I'm Dave Grossman. I helped Ron do everything on this game. I helped to design puzzles and wrote lots of dialogue and programmed things and made little people walk around and created scenes. My name's Tim Schaefer. I helped get coffee for these guys, and then at night I redid everything that they did. And I was an assistant designer programmer. That's the official title. That was our official title. Yeah. So we helped with puzzles and then wrote dialogue, and then programmed. Wow. I used to program. I still program too. Ooh, what's happening? What was that sound? Oh my god, the game's starting. What an awesome game. Okay, hätten wir schon am Anfang sehen können. Aber, Well, I'll see you salty dogs later. also hier nichts Neues. Aber hey, die Folge der Audiokommentare. An der Hütte, ich habe ja auch keinen Schlüssel oder so. Schade. Was soll ich jetzt machen? Gehen wir nochmal nach Woodtick. Vielleicht ist da was Neues.
ich hier irgendwas eintauschen? Guck mal, ich habe ja hier diese wunderschöne Schaufel. For the treasure hunter on a budget. Ich habe ja diese wunderschöne Schaufel. Möchtest du die vielleicht haben? Thanks. Don't need it. Okay. Was anderes konnte ich auch nicht machen erstmal. Vielleicht was Neues hier bei Marty und den 3 schlafenden Brigadieren. Männer ohne Moral. Hallo, habt ihr was Neues zu erzählen oder so? Yoo-hoo. Nee. Und wenn ich da jetzt den Stock benutze. Ja, oh, ja, warte mal. Ja. Da muss ich nur noch irgendwas finden, was ich da reinlege, um die Ratte anzulocken wahrscheinlich. Ich meine, ich weiß nicht, was ich mit der Ratte soll. Aber irgendwas wird das schon machen. Oder kann ich da den That doesn't seem to work. That doesn't seem to work. Knochen kann ich da nicht reinlegen, okay. I don't want to polish that. Nee, willst du nicht polieren? Ja, quatsch mal nochmal mit Marty. I'd like to pick up some clothes. You have your claim ticket, Sonny? No, I don't have my claim ticket. You don't have to shout at me. I can hear you. But I can't give you your clothes without a claim ticket. Müssen wir bestimmt erstmal. Oops, I thought I wanted to talk to you, but I don't. Okay, aber hier haben wir zumindest schon mal eine Falle aufgestellt. Ich weiß noch nicht, was wir damit machen. Also, schon, ich darf mal die Ratte einfangen. Aber bis dahin gucken wir uns noch ein bisschen um. Haben wir jetzt vielleicht... Ist hier vielleicht irgendwas Neues? Meine Largo Lagrande. Ist der... Hold it right there. I told you no going up there. Busy guy. Kann ich ihm irgendwas anbieten? Something Yeah. of the thread, something of the head, something of the body, and something of the dead. Ah, nee, okay, der guckt sich das nur an. Wenn ich dir das Don't nur... bug me. I'm busy. Okay. I don't think I'd get away with that. Be with you in a second. Be with you in a second. Ja, na dann komm. Ich will was. Excuse me, I'd like a room, please. Sorry, we only have one and it's full. Ja, okay. Kann ich dem Alligator... Nee, der will ja gar nicht benutzen. Also ich habe zumindest schon mal was von The Dead. Jetzt brauche ich noch was. A thread from the head und from the body. From the body würde ich ja eigentlich hier kriegen, aber irgendwie will der mir das einfach nicht geben. Excuse me. So, Yeah, boy? gib mir doch bitte einen Grog. Grog, please. I'll need to see some ID for that. Ja, ja. In dem Fall gehe ich In woanders that trinken. case, I'll take my business elsewhere. Sorry, kid. Kann ich die Spucke mit der Schaufel abkratzen? I can't dig that, Daddy. Teddy. That's sick. Ja, I don't want to touch it with my hands. ja, nimm doch einfach mit. Ich stehe gerade gekonnt auf dem Schlauch. I don't want to polish that. Ach nee, halt hier. Hier war der Kartograf. Kann ich mit Wally Gang. reden jetzt? Oh, hier ist nochmal I love Audiokommentar. Wally the cartographer. Wally has just been taken so much abuse over the course of the series. It just seems to be. Well, you know, we Asking cut for it. that stuff at the end of the game with, you know, him on the raft and all that.
I Oh, get, that's right. We cut the whole raft thing. I get a lot of email from people wanting to know what we were going to do with Wally and that whole. Do we ever show what happens to section. him now? Because when you blow up out of the, the whatchamacallit, you blow up out of the, and then you used to land on a raft. Mm-hmm. I guess we'll find out. I can't believe I don't somebody remember. would steal it. That's a good voice for him. Whoa. Go for help. Could you guys hear my I'm afraid to walk around like this. See, internal now organs? we steal his monocle. Yeah, we and steal his he's money. It's super blind. sad. Yeah, we totally make him unable to do his job, but because we needed a lens for our Exactly. little. Yep. Gotta ruin everyone in this town before we're done. We're blind and alone. Okay, okay. Also wir Why brauchen die Linse auf me? jeden Fall. Hi, Wally. Who's there? I can't see anything without my monocle. Armer Kerl. Laufen Länge gerade horizontal oder vertikal? You know, I could just sit and talk about maps all day. Hey, me too. Ha. Is that all you do? Make maps? Well, I do some Ich glaube, restoration mehr work hat er auch too. nicht zu erzählen, I oder? paste them together, recopy them, paint little cupids in the corners. You know, artsy-fartsy stuff. Maps are very, very important. Okay. Sicher hast du recht. I'm sure they are. Well, goodbye. Okie dokie. Hm. I never hurt anyone. Stapel mit Papier. It's a pile of blank paper. Rats. Okay, kann This ich mitnehmen. stinks. Ich glaube, das If ist... I don't find it soon, I'm going to lose all the monocle-grabbing muscles in my eye. Here, Ja. monocle. Here, boy. Tschüss. Haus drin, Wally. Also, Papier, Politur. It's blank. Hm, I don't want to polish that. hm. Wenn ich Wally das Stück Papier gebe... Crud. Rats. What is that? I can't see a thing. All I want is my monocle. Hm, For crying out loud. I'm gonna starve to death in here. oh mein Kerl, ey. Okay. Ja, ich habe grad gar keinen Plan, ne? Ich stehe gerade unnormal auf dem Schlauch. I don't think he'd like that. I don't think he'd like that. I don't think he'd like that. Yeah, I'd like to look around a bit. sure thing. Kann ich ihm irgendwas geben? Das Monokel? No, thanks. Ein Eimer. No, thanks. Something of the thread, something Ja, of the nee. head, Ja, something of the body, and something of the dead. Ein bisschen. Sorry, I don't give refunds. Hm, okay. Schaufel wollte er nicht. Stück Papier No, vielleicht. thanks. Hm. Get away from there. It's adjusted to my height. Okay. I don't want to polish that. Naja, du kannst es doch probieren. Vielleicht setzt er sich dann drauf und I don't want to polish that. rutscht aus oder so. Hm. Kann ich mit denen da vielleicht quatschen? Vielleicht muss ich es ja nur ein paar Mal oft genug anquatschen. So. Yoo-hoo. Hey. Hey, guys. Hey, guys. Hey. Hey, guys. Yo. Yo. Yoo-hoo. Nee, Jo. okay. Gut. Schild. Nee, hier kann ich nichts machen. Hm. Da können wir auch nichts machen. Da kommen wir ja nicht rein ins Zimmer. Also ich denke mal, dass wir hier soweit nichts machen können zurzeit. I'd better not do any more damage. Ja, der ist glaube vorbei. Ha.
Friedhof, Sumpf, Strand. Am Strand konnte ich ja auch nichts machen. Halbinsel ist ja nur Captain Dread. Bei dem konnte ich jetzt auch nicht so viel machen. Friedhof waren wir schon. Oh, ich stehe gerade wirklich. Irgendwas hier doch. Vielleicht was Geheimes. Nö. Hm. Kann ich hier links noch ein bisschen lang? Nee, kann ich auch nicht. Okay. Und hier gibt es auch nicht mehr zu sehen, außer mit ihm zu quatschen. Hm. Vielleicht kann man ja irgendwas auf dem Hausboot mitnehmen oder so. Captain Red, nee. Kabinentür. Hm. It's me again. So I see. What can I do for you this time, on? Okay. I gotta run. Lots of treasure hunting to do. Okay. Bye, man. Come again. Nee, hat mir nichts zu erzählen. Nun gut, Leute. Dann würde ich sagen, war's das für diese Folge. Wir sind ein bisschen planlos umhergeirrt. Aber naja, mein Gott. Wird dann wieder. Dann finden wir einen Anhaltspunkt und dann rutscht das Ding. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Lasst gerne eine Bewertung da, gerne einen Kommentar und ein Abo. Darüber würde ich mich natürlich auch freuen. Und dann hoffe ich doch, sehen wir uns das nächste Mal wieder. Bis dahin. Tschüss.